Frechheit Alter verrecke Du Stückchen Kot Oh, hätte ich gar nicht reingemusst Naja Bisschen Vorarbeit geleistet Ach, sind viele respawned Das schaffe ich nie Ich muss einen anderen Weg finden Die kennen wir doch Und bam Ja, die hat's drauf Oh, das ist natürlich scheiße Uh, der steckt tief drin Ich kenne euch Wir müssen gehen Ihr habt euch nie für die Rempelei entschuldigt Los Vabene, wohin? Vabene, ey Das ist keine sehr genaue Angabe Es wird eine Narbe geben Rosa helfen, zum Fluss zu gelangen Okay Bam, bam, bam Ja, ich bin da Lauf So, und von der lerne ich wahrscheinlich auch Wo sind denn hier sind Jetzt kein Schwein So, ich würde mal sagen Von der lernen wir dann auch Wie wir diese hohen Abstände schaffen können Achso, ja, okay Dann fangen wir aus Bam, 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 bam Alter, ich töte hier gerade Ich rette dir deinen Arsch Verfluchte Bogenschützen Ja Die sind schon ziemlich kack jetzt Los, tötet ihn Wollt ihr was lange? Werden wir erst sterben Ein Weg besser dran Oh Einmal fett den Rücken aufgeschnitten Das ist heftig Oh, Entschuldigung Ist ja gut Oh, verdammt Das hat Allein wäre ich besser dran Alter, ja Anvisieren Oh, verdammt Tja, ging doch ganz gut Tja, ging doch ganz gut Läuft doch Ja, wo lang jetzt Fresser halten Oh, Moment Wenn ich schon mal hier bin Ich bin direkt hinter dir Oh, Entschuldigung Ja Oh cool, helfen so Leiche aufheben Na, so ganz eine Leiche Ist sie noch nicht Ich habe euren Namen nicht verstanden Rosa Und da Rosa Ich bin jetzt Ich weiß Ja, gib sie ihm Gib sie ihm drauf Fuck, direkt von hinten Ey Blüder Wichser Alter, wie schnell er ist, ne Achso, okay, cool Motz mal nicht so rum hier Ja Ja, auf Nein Ja, ich Ich hab dich doch Scheiße Alter, er ist hewig Alter, die Waffe, ne Ja Motz mal nicht rum Verdammt Das war nicht so geplant Ich hab sie fallen lassen Ja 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 Ich spüre das Böse Boah, wie viele wir haben Achso Jetzt haben wir die Okay Jawohl, wir haben's geschafft Was ist los? Rosa ist verwundet Wie heißt der? Hugo? Für den Rest des Weges nehmen wir das Boot Ha, verarscht Läuft weg Ach, die haben da direkt ein Boot Geht Ich übernehme die Wachen Den soll ich töten Achso, die Wachen Ist da noch jemand? Ach ne, da kommen sie Sie brauchen nur so lange In der Zwischenzeit kann ich ja schon mal gucken Okay, wahrscheinlich in die Richtung Weil da vorne wieder Feinde sind Warnung Entfernung zum Ziel zu groß Das gibt es doch nicht, ey Oh, fuck So ein Bullshit Ich lauf doch nicht weg Ich sollte den Weg freiräumen Das hab ich gemacht Alter Hält mal nicht gleich rum hier Ich hab immer noch keine Wurfmesser gekauft Oder? Hab ich Wurfmesser? Nein, natürlich nicht Ich hab immer noch keine Wurfmesser gekauft Verflucht noch eins Ja, hab ich schon längst gemacht Na, willst du wohl? Willst du wohl? Geht doch Hä? Auf den Dächern am Arsch Oh, kannst nicht ins Wasser, was? Ja, der ist auch verloren Fuck Hm, schon scheiße, wenn man so ein Idiot ist, ne? Du darfst nicht hier oben sein Oh, ich bin aber jung Oh, den hab ich ja schnell entsorgt Oh, wir schießen immer noch ab uns Oha! Ach, der ist da oben, ne? Na, hole ich mir den eben noch schnell. Ja, ja, ist ja gut. Ja, ich bin doch schon fast wieder da hier. Nein! Alter, so ein Scheiß, springe ich da ganz runter? Anstatt, dass ich da ran springe? Nee, ich fall lieber runter. Nein, daran willst du auch nicht. So, hier lang geht's. Ich will doch nur heilen. Aber deswegen führst du auch Gifte praktisch. Hopp. Hopp. Bei euch sieht das ja leicht aus. Ja, ich hab's halt drauf. Oh, nicht noch weiter entfernen. Ach, da wusste ich gar nicht mehr. Ah, hier war schon das Ende. Okay. Coole Sache. Haben wir das. Oh, nicht schlecht. Oh, da liegt noch ne tote Leiche drauf. Achso, das gehörte so. Das ist Ugo oder so, wahrscheinlich. Er ist tot, Idiota. Beten kannst du später. Ich muss zu... Ich muss zu Antonio. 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 Vorsicht. Lasst mich das machen. Geht und sucht Antonio. Jesus Ugo, du was er sagt. Jetzt geben mir schon die neuen Liebefehle. Pff. Hey, hey. Aufwachen. Ach, ja. So. Wir brauchen Hilfe. Wo ist Antonio? Macht euch nützlich. Schafft Platz für sie. Legt sie dort ab. Oh, das ging aber schnell. Hui. Bumm. Nochmal mit dem Kopf an die Wand. Wo sind wir? Daheim. Hilfe ist auf dem Weg. Hab Dank. Rosa, was ist passiert? Hol einfach das Ding da raus. Bald, bald. Sehen wir uns das erst an. Sauber ein- und ausgedrungen. Das ist gut. Hol ihn raus. Rosa, wir müssen aufpassen, dass... Sofort. Wie du willst. Sag nichts. Du bist mir leid, Piccola. Piccola, schieb dir dein Mitleid in den Hintern. Geh. Ihr müsst mir helfen. Wie? Nehmt ein sauberes Tuch. Machen wir. Wenn ich die Hand wegnehme, drückt den Stoff in die Wunde. Seid ihr bereit? Jetzt. Oh, Caputana. Ben Fatto. Ihr arbeitet gut unter Druck. Sie hat Temperament, die Kleine. Avanti. Bringt sie hinein, damit Bianca die Wunde schließt. Ja. Soll Bianca das machen? Das wird wieder. Das Schlimmste ist verrückt. Ich wünsch dir den Pest, du Bastard. Okay. Dir und deine dreckigen Huer von Mutter. Oh, die ist ja gut drauf. Rosa ist mir sehr wichtig. Ich hatte immer eine Schwäche für Frauen in Not. So sagt man. So sagt man. Tut nicht so überrascht. Wir wissen alles über euch, Sir Ezio. Über eure Arbeit in Florenz und in der Toskana. Gute Arbeit. Gute Arbeit. Es ist etwas ungeschliffen. Warum ich in Venedig bin. Ich ahne es. Wenn ihr eine Minute habt, kommt in mein Büro. Wir haben etwas zu besprechen. Alles klar. Wenn wir eine Minute haben, ist allerdings die nächste.